Guten Abend. Ich begrüße euch ganz herzlich zu einem kurzen Live. Ein kurzer Live, wo ich euch möchte erzählen über die nächste Lektion, über die nächste Geschichte, die wir machen wollen. Und vielleicht könnt ihr uns auch inspirieren zu dieser Geschichte. Es ist eine Geschichte über so einen Robinson Crusoe Banker, jemand, der verschollen ist und jetzt wieder vorkommt und aussieht wie ein Clochard und sich dann herausstellt, dass es ein Banker ist. Ja, das ist die Geschichte, die wir vorbereiten für den nächsten Montagabend, für unseren VIP-Kurs. Und ich wollte dich fragen, ob du noch Vertrauen hast in die Banken, nach dem allem, was passiert ist. Und vielleicht hast du eine Idee, was der Bankdirektor sollte machen, wenn er zurückkommt in seinen Job, was er könnte machen. Vielleicht sieht er dann das Leben ein bisschen anders als vorher und er macht Veränderungen im System oder so. Also, das ist grob so die Idee von der Lektion für den nächsten Montagabend in unserem Schweizerdeutschkurs. Und wenn du noch Anregungen hast, dann kannst du mir das schreiben. Wenn du etwas möchtest sagen zum Thema von der Bank, wo du hast, ob das eine gute Bank ist und ob du zufrieden bist mit dem Personal, ob sie lieb sind, ob du Vertrauen hast zu ihnen, dann nachher kannst du das schreiben. Ich habe eigentlich eine gute Bank, aber manchmal nervt es mich ein bisschen, weil sie wollen mir immer einen Kredit verkaufen. Sie wollen mir immer einen Kredit verkaufen. Hey, hallo Marcello. Wie geht's? Ah, du meinst, wie geht's? Hallo Marcello, wie geht's? Es geht mir gut, danke. Wir hatten Ostern und jetzt sind wir wieder am Arbeiten. Es ist die Woche nach Ostern und die ist ganz kurz. Es ist schon Mittwoch und am Freitag ist schon wieder Wochenende. Ja. Und wie geht's dir? Wie geht's euch? Habt ihr ein schönes Wochenende gehabt? Ohne grosse Sorgen wegen Banken und so Sachen. Ich hoffe, ihr habt ein schönes Osterwochenende gehabt. Wenn ihr wollt, könnt ihr schon auf meine Homepage schauen für die Geschichte, die wir von letzter Woche hatten. Also letzte Woche haben wir keine Live-Lektion gehabt, weil es ist Montag, Ostermontag war. Aber wir haben eine Geschichte gehabt mit zwei Bauern, die da Eier suchen und die Eier nicht finden können und einander anspritzen und so lustig haben. Also so ein bisschen eine Ostergeschichte haben wir für am letzten Montag gehabt. Das nächste Mal geht es irgend um einen Banker, der ganz schäbig aussieht, wo kaputte Kleider hat und sich lange nicht gewaschen hat und irgendwo war und wieder zurückkommt und niemand kennt ihn. Und dann kommt er zurück und verwandelt sich wieder in einen Bankdirektor. Das ist unsere Geschichte vom nächsten Montag. Die sind wir jetzt am Schreiben. Ende Woche laden wir sie aufladen auf unsere Homepage und dann kann man sie schon lesen und hören. Und am nächsten Montag am Abend ist der Livestream. Du kannst da oben klicken und schauen, ob du nicht dich einschreiben willst. Du kannst ihn einen Monat lang gratis testen aus unserer Livestream-Lektion und schauen, was wir so machen und was wir schon alles gemacht haben. Hat mich gefreut, dass ihr da seid. Danke für eure Aufmerksamkeit. Ich hoffe, ich sehe euch am nächsten Montag wieder. Vielleicht die einen oder anderen. Und ich wünsche auch eine gute Zeit. Macht's gut. Tschüss zusammen.